Die Keychron V3 Max TKL ist eine vielseitige mechanische Tastatur, die sowohl kabellose als auch kabelgebundene Verbindungen unterstützt und mit ihrer Hot-Swap-Funktionalität überzeugt. Dank der QMK- und VIA-Unterstützung ermöglicht die Tastatur eine mühelose Anpassung und bietet eine hervorragende Benutzererfahrung für Mac, Windows und Linux. Die hochwertige RGB-Hintergrundbeleuchtung, die nach Süden ausgerichtet ist, sorgt für eine beeindruckende Beleuchtung, die das Tippen zu einem visuellen Vergnügen macht. Mit den langlebigen, nicht glänzenden PBT-Tastenkappen bietet die Tastatur eine exzellente Ölbeständigkeit und verhindert das Verblassen der Legenden. Der Gateron Brown Switch bietet ein angenehmes taktiles Feedback, das ideal für Vielschreiber ist, die ein sanftes Tipperlebnis bevorzugen. Die Tastatur kann mit bis zu 3 Geräten gleichzeitig verbunden werden, was sie zu einer perfekten Wahl für Multitasking-Enthusiasten macht.